Wenn die kalte Jahreszeit anbricht, gibt es kaum etwas Gemütlicheres als ein knisterndes Feuer im Kamin. Doch nicht jedes Holz ist gleich gut geeignet, um eine wohlige Wärme zu verbreiten. Die Wahl des richtigen Brennholzes beeinflusst nicht nur die Heizleistung, sondern auch die Umweltfreundlichkeit und die Sauberkeit deines Kamins. Hier erfährst du, welche 5 Holzarten sich besonders gut für den Kamin eignen und warum. Buche gilt als das beste Brennholz, wenn es um eine hohe Heizleistung und gleichmäßige Wärme geht. Sie brennt ruhig und bildet dabei eine schöne Glut, die lange anhält. Das Holz hat einen hohen Brennwert von etwa 2100 Kilowattstunde pro Raummeter, wodurch es ideal für den Dauerbetrieb im Kamin ist. Zudem erzeugt Buche wenig Funkenflug, was sie auch für offene Kamine besonders sicher macht. Ihr angenehmer Duft ist ein zusätzlicher Bonus. Eiche ist ebenfalls ein hervorragendes Brennholz, das mit einem hohen Brennwert von etwa 2100 Kilowattstunden pro Raummeter überzeugt. Im Vergleich zur Buche brennt sie langsamer und bildet eine noch lang anhaltendere Glut. Das macht sie perfekt, wenn du für eine lange Zeit Wärme möchtest, ohne ständig nachzulegen. Allerdings kann Eiche beim Verbrennen einen leicht säuerlichen Geruch erzeugen, weshalb sie in geschlossenen Kaminen besser geeignet ist als in offenen Feuerstellen. Die Esche ist ein weiteres Premium-Brennholz mit einem ähnlich hohen Brennwert wie Buche und Eiche. Sie brennt sehr gleichmäßig und entwickelt dabei eine angenehme, helle Flamme. Eschenholz ist leicht zu entzünden und erzeugt nur wenig Asche. Zudem hat es einen dezenten, angenehmen Geruch, der deinem Wohnraum nicht übermäßig beeinflusst. Es ist die perfekte Wahl für gemütliche Abende vor dem Kamin. Birkenholz hat nicht nur einen guten Brennwert von etwa 1900 Kilowattstunden pro Raummeter, sondern ist auch für seine ästhetische Flamme und den angenehmen Duft bekannt. Beim Verbrennen verströmt es ein leicht süßliches Aroma, das durch die in der Rinde enthaltenen ätherischen Öle entsteht. Diese Öle sorgen auch dafür, dass Birke leicht entzündbar ist, selbst wenn das Holz nicht völlig trocken ist. Aufgrund ihrer hellen, freundlichen Flamme wird Birke oft als dekoratives Kaminholz verwendet. Fichtenholz gehört zu den Weichhölzern und hat einen etwas niedrigeren Brennwert von etwa 1500 Kilowattstunden pro Raummeter. Dennoch ist es eine gute Wahl, wenn du ein schnell brennendes Feuer für eine kurze, intensive Wärme benötigst. Fichtenholz entzündet sich leicht und sorgt mit einem charakteristischen Knistern für eine besonders gemütliche Atmosphäre. Allerdings solltest du darauf achten, dass Funkenflug auftreten kann, weshalb es sich besser für geschlossene Kamine eignet. Das beste Brennholz für deinen Kamin hängt von deinen Bedürfnissen ab. Wenn du gleichmäßige Wärme über einen langen Zeitraum suchst, greifst du am besten zu Buche oder Eiche. Möchtest du eine schnell wärmende Flamme oder eine dekorative Atmosphäre schaffen, sind Birke und Fichte gute Alternativen. Und die Esche? Sie ist die vielseitige Allrounderin, die in jedem Kamin eine gute Figur macht. Egal welches Holz du wählst, achte darauf, dass es gut abgelagert und trocken ist, um eine optimale Heizleistung und geringe Schadstoffemissionen zu gewährleisten. So wird der Winter zu einem echten Vergnügen. Wenn du jetzt noch wissen möchtest, welche 5 Gehölze du auf keinen Fall im Dezember schneiden solltest, dann schau dir noch dieses Video an.